Es war die beste aller Zeiten. Es war die schlimmste aller Zeiten. Das umschreibt wohl am besten, was dich auf einem Thru-Hike erwartet. Eine so lange Reise besteht nicht nur aus Sonnenschein, Genuss und romantischen Aussichten, sondern auch aus Schmerz, Dreck, Regen, Wind, Kälte, Schnee und Einsamkeit. Auf dem Trail findest du überraschend Sachen, nach denen du gar nicht gesucht hast. Und landest an Orten, wo du gar nicht hin wolltest. Doch wenn du alles gemeistert hast und am Ziel deiner Reise stehst, war es die beste aller Zeiten. Stars that shine the way for me show the one that I have followed to see how far I've come. The sun that slowly sets on me be the same to rise tomorrow to see how far I've come. The only point of clocks and maps, the only point of looking back is to see how far we've come. The sun that slowly sets on me be the same to rise tomorrow to see how far I've come. Wenn man sich in Europa auf Fernwanderwegen bewegt, trifft man früher oder später unweigerlich auf einen der vielen alten Pilgerwege. Der NST kreuzte nun also den Sigvartsweg. Leider bestand der Weg, wie so oft auf deutschen Pilgerwegen, aus Straßen, Straßen und Straßen, die zu einem Dorf führen mit einer alten Kirche, wo man seinen Stempel bekommt. Es gibt viele Gründe, warum Menschen eine Pilgerreise antreten. Ein schwerer Schicksalsschlag, Überarbeitung und Erschöpfung, die Suche nach dem Sinn des Lebens oder die Suche nach Gott. Für einen Atheisten wie mich natürlich eine sonderbare Vorstellung. Egal, was man auf seiner Reise auch sucht. Eines werdet ihr immer und auf jedem Fernwanderweg finden. Den Weg zu euch selbst. Ich hatte gestern auf jeden Fall eine kleinen Depri gehabt und ich habe mich gestern ganz schön einsam und verloren gefühlt. Also das kann man schwer beschreiben. Eigentlich super Wetter die ganze Zeit, es gibt gar keinen Grund sich zu beschweren, ne? Da kommen bestimmt noch viel schlimmere Tage. Aber es war irgendwie, ich war an einem Punkt, wo ich gesagt habe, ich habe keinen Bock mehr, ich höre auf. Das bringt doch alles nichts, vielleicht starte ich nächstes Jahr einfach nochmal neu. Aber wie so oft im Leben, einfach mal eine Nacht drüber schlafen und am nächsten Tag sieht die Welt schon wieder ganz anders aus. Ja, der Weg, der Sigvartsweg, ich habe ihn mir anders vorgestellt. Ich dachte, ein schöner alter Pilgerweg. Ich wollte ihn auch als Verbindungsweg haben zur Porta Westfalica. Stellte sich wirklich als richtig grottenlangweiliger Weg heraus. Er hatte so ein paar schöne Ecken an der Weser, gar keine Frage. Der Weg da an dieser Schleuse war zum Beispiel sehr schön. Aber er war eigentlich richtig langweilig und ich war schon gedanklich im Überlegen, den rauszutun, irgendwas anderes zu basteln. Aber da habe ich mir gedacht, nein, Pilgern hat ja auch was mit Leid zu tun, also zumindest für religiöse Leute. Also betrachten wir diesen Weg doch einfach als Leidensweg. Also dieser Weg gehört zum Nord-Süd-Trail dazu. Jeder weiß jetzt, dass der blöd ist und jeder muss ihn trotzdem gehen. So. Gute Logik, ne?
Regel Nummer 4. Thru-Hiking ist kein Rennen. Es ist eigentlich der letzte Platz, der gewinnt. Wie viele Kilometer läufst du am Tag? Wann willst du wo sein? Nichts von diesem unwichtigen Mist zählt. Außer du willst einen Geschwindigkeitsrekord aufstellen. Dann ist es ein Rennen. Konzentriere dich auf das, was am besten für dich und deinen Körper ist. Laufe mit Leuten, die dasselbe Tempo haben. Und nimm dir einfach Zeit zu genießen. Denn jeder, der es bis zum Ende schafft, ist ein Gewinner. Denn wenn du wieder im Alltag steckst, wirst du dir wünschen, du hättest dir noch mehr Zeit genommen. So, die Sonne ist untergegangen. Ich bin hier irgendwo auf so einer Wiese, direkt an der Weser. Da hinten seht ihr mein Zelt. Ich denke mal, das wird für eine Nacht schon klar gehen hier. Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. Einen wunderschönen guten Morgen, ihr Lieben. Schaut euch mal hier mein Frühstücksplätzchen an. Das ist so schön friedlich hier. Das ist ein Stück aus Minden raus. Da habe ich mir beim Bäcker jetzt erstmal schön ein paar Franzbrötchen geholt, einen Kaffee. Da hinten seht ihr schon die ersten Ausläufer des Weserberglands. Da schreite ich jetzt drauf zu. Herrlich die Stille, oder? Habe ich eigentlich schon mal erwähnt, dass ich Flüsse liebe? Ich meine die Berge, die Wälder, Seen, das Meer. Aber ich fühle mich irgendwie an Flüssen am wohlsten. So schön beruhigend, dieser ewige Strom hier. Ich bin Flusskind. Same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm
Ja, ein neuer Tag auf dem NST, ein neuer Thru-Hike-Beginn. Hinter mir seht ihr noch das Kaiser-Wilhelm-Denkmal an der Porta Westfalica. Und hier unscheinbar auf so einem komischen Wanderparkplatz oder Hotelparkplatz ist tatsächlich hier an dieser Litfaßsäule der Trailhead des Weser-Bergland-Weg. Naja, schauen wir uns den mal an. Also ich sag mal so, ich habe schon mal schlechtere Trailheads in Deutschland gesehen. Diesmal ist es eine Litfaßsäule. Naja. Ja, und das ist auch das neue Wegzeichen, dem wir jetzt für 225 Kilometer folgen werden. Gut, ich würde sagen, legen wir mal los. Endlich! Der erste richtige Aufstieg auf dem NST. Habe ich noch vor ein paar Stunden ans Aufgeben gedacht, überwältigte mich jetzt der Ausblick vom Rücken des Weserberglandes. Manchmal reicht tatsächlich nur ein Wechsel der Perspektive. Ach, was für ein herrlicher Tag auf dem NST. Und heute ist er ganz besonders herrlich, weil die Kamera schwenkt langsam zu Boden. Es gibt was zu feiern. 1000 Kilometer auf dem NST. Ich flippe aus. Könnt ihr euch noch daran erinnern, an die ersten 100? Ja, leck mich am Zückerli. Wahnsinn. 1000 Kilometer. Ha. Ja, ich weiß, das Tänzchen, das kommt gleich. So, meine Lieben, das versprochene Tänzchen. Und worauf kann man besser tanzen als auf Northern Soul? Edwin Starr, gönnt euch! Zu meinem Glück bekam ich heute noch Besuch auf dem NST. Christian, ein Jung aus der Gegend. Dank seiner Ortskenntnisse übernachteten wir an der Frankenburg. Eine richtig ruhig und versteckt gelegene Hünenburg. Und das Beste, Christian würde mich auch noch den ganzen nächsten Tag begleiten. Ja, ihr Lieben, hier ein schönes Plätzchen zum Nächtigen. Eine alte Burgruine, Burg Frankenburg. Ne? Frankenburg in Rinteln. Wenn ihr euch jetzt fragt, wer ist dieser junge Mann hier, das ist der Christian, der begleitet mich morgen noch ein Stück, der kommt hier aus der Ecke. Und ich sehe einen riesengroßen Rucksack, da dürfte einiges drin sein. Oh ja, Getränke. Ja, ihr Lieben, solltet ihr einmal an diese Stelle vom NST kommen, wo hier die an sich schon ganz gute Schutzhütte steht, lauft daran vorbei. Und zwar zur Frankenburg. Ja, ich zeige euch mal den Weg. Das ist hier eine alte Burgruine von so einer kleinen Hünenburg. Sie liegt super versteckt eigentlich. Lasst euch auch nicht hier von diesen Treppen abschrecken. Ja. So, das ist der Eingang der Frankenburg. Und wie ihr sehen könnt, richtig schön. Man erkennt noch die alten Burgmauern. Also richtig schönes Gelände. Das hier war wohl wirklich sogar mal die alte Burgkapelle oder Burgkirche. Auch ganz schön abgefahren. Ja, und das ist das Areal. Wunderschön zum Wildcampen. Hier kann man wirklich ungestört alles aufbauen. Der Christian ist hier noch schön am Frühstücken. Und, hätte es dir geschmeckt? Gute Nacht gehabt? Super Nacht gehabt. Super. Zeige ich euch noch mal kurz den Aufbau vom Kollegen. Die berühmte Amazonas Ultralight. Kennen viele von euch bestimmt. Ich bin ja kein Hängmattenschläfer, aber es sieht trotzdem gemütlich aus.
Und das, was ich im Video auch vorgestellt habe, hier ist ja mein Pocket Tarp von CPEX mit dem Netzzelt von Six Moon Design eingehangen. Funktioniert bis jetzt wunderbar. An dieser Stelle verabschiedete ich mich von Christian. Es war mal wieder sehr interessant und auch lehrreich, andere Sichtweisen und Ausrüstung zu sehen, abseits meiner Ultraleichtwelt. Aber auch ich verabschiedete mich für 2 Tage vom Trail für eine wohlverdiente Ruhepause. Dann, ja, alles gut. Stay awake every night just to catch one more glimpse of your skin. When I look at the way you sleep, I know I'm home. There are times I believe I can change and be the man just for you. Like a flash of the future, I see our sons and daughters too. No tomorrow, spin your sorrow, let the games begin. Reach out of your bed, come out ahead, don't dwell within. Da komme ich her und da muss ich hoch. Puh. Erinnert mich ein klein bisschen an den Schwarzwald hier, diese Wege. Ist nichts mehr gewohnt, der gute alte Soulboy. Leck mich an den Sack. Ja, zieht euch das mal rein, liebe Freunde. Der ganze Wald ist vollgeknallt mit Bärlauch. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie geil das hier riecht. Boah, das duftet nach Bärlauch hier. Unfassbar. Voll lecker.
Ja, ihr Lieben, hier mitten im Wald, hier ist so ein kleiner Trampelpfad, der vom Hauptweg abführt. Und den habe ich eigentlich nur durch Zufall entdeckt. Diesen Weg hat irgendjemand eingetragen bei OpenStreetMaps. Yellow's Place heißt der. Ja, und dieser kleine Trampelpfad führt hier, wie gesagt, durch den Wald, ziemlich weit vom Hauptweg ab. Ja, dann kommt man hier auf so eine kleine Lichtung und da hat man hier eine ziemlich coole Wiese. Da werde ich heute mein Zelt aufschlagen. Aber es geht noch weiter. Hier ist noch so ein kleiner Weg und tatsächlich ist hier noch eine Bank. Unfassbar. Mache ich mir jetzt erstmal mein Essen und nicht nur eine Bank, sondern auch eine Bank mit einer schönen Aussicht. Ha, Zufälle gibt's. Wenn man in Deutschland wandert, begegnet man fast an jeder Ecke ein kleines Stückchen Geschichte. Alte Schlösser, mittelalterliche Stadtmauern, erhaltene Fachwerkbauten, Burgen und sehr viele Denkmäler. Aber eben auch Überreste der jüngeren deutschen Vergangenheit. Der NSD kreuzte hier südlich von Hameln den Bückeberg. Zur Zeit des Dritten Reiches fand hier das Reichserntedankfest statt, einer der größten Massen- und Propagandaveranstaltungen der Nationalsozialisten. Ein guter Zeitpunkt, um innezuhalten, um nachzudenken. Natürlich trägt meine Generation keine Schuld mehr. Es geht aber auch nicht um Schuld, sondern um Verantwortung. Ich frage mich an solchen Orten immer, was hätte ich getan? Wie hätte ich mich verhalten? Hätte auch ich hier am Rand gestanden und den Arm gehoben? Wir alle tragen die Verantwortung, dass sich das dunkelste Kapitel unserer Geschichte nicht wiederholt.
Ja, einen wunderschönen guten Morgen, ihr Lieben. Wir haben jetzt 4:53 Uhr. Ich habe hier schön ruhig auf so einem etwas abgelegeneren Sportplatz vom TSV Lünddorf geschlafen. Sportplätze sind immer gut. So, da mache ich mich mal wieder auf den Weg. Ja, der Kamm hier gegenüber, das ist übrigens der Eat-Hills-Weg. Den bin ich letztes Jahr mal mit ein paar Ultralight-Kollegen gelaufen. War eine super entspannte 2,5-Tagestour. Kann ich euch nur empfehlen. Also wenn ihr mal so eine kleine Tour machen wollt, der Eat-Hills-Weg, top. So, meine Lieben, es gibt mal wieder was zu feiern. Schaut es euch an. 1100 Kilometer auf dem NST. Ja, so langsam wird es doch, oder? In der 4. Woche meiner Wanderung, in den Zeiten der Corona-Pandemie und des totalen Lockdowns, normalisierte sich langsam wieder das Leben. Die erste Nacht auf einem Campingplatz war etwas ganz Besonderes für mich. So wie ich Schritt für Schritt meinem Ziel näher kam, so öffnete sich langsam wieder das Land vor meinen Augen. Schritt für Schritt. Ja, hallo Leute. Schönes Fleckchen, ne? Aber diesmal tatsächlich auf einem Campingplatz. Da seht ihr mein kleines Zelt und ich gehe jetzt erstmal duschen, bis der Arzt kommt.
An diesem schönen Tag bekam ich wieder Begleitung auf dem NST. Ruben, ein Junge aus der Gegend, würde mich ein Stück durch den Solling begleiten. Was ich zu diesem Zeitpunkt noch nicht ahnte, Ruben entpuppte sich als echter Train Angel. Ja, meine Freunde, wir sind hier irgendwo auf einem Parkplatz bei Holzberg und ich habe Besuch bekommen. Das ist der Ruben. Grüß mal die Pinguine. Und wir haben uns hier gerade bei Rewe schön was Leckeres gekauft. Hiker-Frühstück mal wieder. Sogar was Gesundes ist diesmal dabei. Wahnsinn. Und man kann seinen Rucksack, man kann das hier auch als Baguette-Halter benutzen. Sehr praktisch. So, wir lassen uns das erstmal schmecken. Ja, ihr Lieben, überraschende Wendung. Ich wurde hier eingeladen beim Ruben, voll nett, bin ich super dankbar für. Also ich habe ja echt so ein kleines Hotel sozusagen heute Abend, also mein Trail Angel. Und ja, wir trinken uns hier ein schönes, leckeres, alkoholfreies, wie heißt das? Bergsteigerbier und bestellen uns noch eine Pizza und ich kann heute in einem richtigen Bett schlafen. Ohne Scheiß. Junge, super klasse Aktion. Ich freue mich. So, auf meinen Trail Angel hier. Prost. Prost. Schönen Abend. Ja, werde ich haben. Ich soll das selber noch nicht. Machst du jetzt noch ein halbes Jahr zum Überlegen, ne? Und das ist auch das Gute, wenn du alleine gehst und denkst die ganze Zeit, ne? Das ist dein Kopf. Viel Zeit zum Nachdenken. Mhm. The longer I've waited, the more that I've tried. All the years that I've wasted trying to find it. All that I go through for my peace of mind. Let it all go out the window. No smoke in my eyes. I can hear the wind chiming. It's always been you in the back of my mind. Early blue morning, when everything's cold, I see you running, all covered in gold. There's nothing else that
It's always been you in the back of my mind. When there are others, I do the routine. I dance all alone there. I try to be seen. I let it all go out the window. No smoke in my eyes. I can hear the wind chiming. It's always in you in the back of my mind. It's always been Leider hieß es nach 2 Tagen schon wieder Abschied nehmen von Ruben. Natürlich wünsche ich ihm und seiner ganzen Familie nur das Allerbeste. Es war eine schöne Zeit und eine tolle Wanderung, die ich nicht vergessen werde. Vielleicht wandert er ja auch eines Tages den NST. Und dann werde ich da sein. Online wieder. Ja, vielleicht kommst du noch ein Stück mit. Genau. Ne? So ihr Lieben, Bad Karlshafen ist erreicht, unser heutiges Etappenziel. Lange ist es nicht mehr auf dem Weser-Berglandweg, dann habe ich den komplett durch. Und ihr fragt euch jetzt bestimmt, was ist das hier für ein düsterer Tunnel? Zeige ich euch mal. Also da muss selbst ich mich bücken hier, um hier durchzukommen. Aber offizieller Teil vom Weser-Berglandweg. Und das ist tatsächlich die Landesgrenze. Das heißt, hier befinde ich mich noch in Niedersachsen und auf der anderen Seite vom Tunnel ist tatsächlich Hessen. Und ja, das 3. Bundesland ist im Sack. Yay! Und jetzt nur noch 6, meine ich. Aber ich würde sagen, wir gehen jetzt einfach mal in schöne Hessen und gucken, was da so passiert. Also, komm mit. Meine ersten Schritte in Hessen. Zu diesem Bundesland habe ich eine besondere Beziehung, da ich hier noch Verwandtschaft habe. Ein weiteres Bundesland ist also durchwandert. 6 habe ich noch vor mir. Hier auf meiner langen Reise auf dem Nord-Süd-Trail.